gleiche Effekt, den man im Sommer kennt auf dem Asphalt. Die warme Luft dann auch nicht und da dadurch ist es jetzt stark sichtbar. Ne? Dieser Effekt wird jetzt noch ein paar Stunden anhalten. Der Boden läuft. Ano ganito mo din yung kuwan niya? Nasa kuwan niya? Die Hammer und dann das. Eike, guck mal hier hin. Hier, guck mal, hier mal. Picture dahil. Picture. Willst du auch einmal noch, Eike? Versuch mal nochmal ein bisschen zu machen, Eike. Sa una, maigo ka sa tubig diha agud. Mabasa agud ka. Parang dili na. Hier, guck mal zu uns, Eike. Eike. Oh, komm, Eike, vernünftig, bitte. Eike. Eike. Ein Bild. Okay, no, we can't touch that way. 60 meters ang gitasay. You better can't support the food. No, nagbula-bula siya no. Dati mabasa lagi ka basa sa una, pwede ka mukuan. Muduol karon dili no. Nagkaanam na siya kuan na siya oh. Nagkaanam na siya kanika. Wala na. Nahina na siya kagamay. Ja.